Wenn du wissen möchtest, wie man so ein Brot ohne Backofen ganz einfach auf der Herdplatte zubereiten kann, dann bist du hier genau richtig. Dieses Rezept ist aus meinem Buch Frisches Brot. In diesem Buch findest du 60 tolle Brotrezepte und sogar ein paar richtig leckere Aufstriche. Das Buch findest du überall online bei Amazon, Thalia und in jeder Buchhandlung bei dir vor Ort. Ich gebe 2 Teelöffel Trockenhefe in eine Schüssel, eine Prise Mehl dazu, Zucker braucht ihr auf gar keinen Fall. Und darauf gebe ich 280 Milliliter warmes Wasser. Und einmal verrühren. Hier habe ich 500 Gramm helles Mehl, Typ 550. Ihr könnt aber auch rein theoretisch dunkleres Mehl nehmen. Nur bei Vollkornmehl ist es schwieriger, weil dann bräuchtet ihr mehr Wasser. Dazu verlinke ich euch aber ein Video hier oben rechts. Da mache ich das mit Vollkornmehl. Auf mein Mehl gebe ich 2 Teelöffel Salz. Salz immer nach Belieben. Und das einmal so ein bisschen vermischen. Dann gebe ich meinen Mehlmix in das Wasser und einfach in die Küchenmaschine. Falls ihr keine Küchenmaschine habt, könnt ihr das natürlich auch von Hand verrühren und dann verkneten. Ihr seht, der Teig ist zwar vermischt, aber das ist noch so ein richtig klumpiger Teig. Das reicht nicht aus. Das heißt, wir lassen den Teig ungefähr 5 Minuten kneten. Schaut mal, der Teig sieht jetzt schon ganz anders aus. Wir haben nicht mehr diese Klumpen in dem Teig. Jetzt nehme ich ungefähr 1 Teelöffel Öl, verteile das in den Händen und dann auf meiner Teigkugel. Einfach wieder zurück, abdecken und ruhen lassen. Ich habe meine Teigkugel noch umgefüllt in diese große Schüssel. Daran kann man einfach besser arbeiten. Der nächste Schritt ist, dass wir den Teig einmal lang ziehen und in die Mitte falten. Und das wiederholen wir auf allen 4 Seiten. Dadurch geben wir dem Teig ein bisschen mehr Stabilität. Die Schüssel decke ich wieder ab. Warte ungefähr 15 Minuten und dann wiederhole ich den Vorgang noch 1 bis 2 Mal. Ich habe meinen Teig im 15-Minuten-Takt gefaltet und gedehnt und jetzt mache ich das ein letztes Mal. Und dann forme ich meinen Teig zu einer Kugel. Dann brauchen wir nur noch eine beschichtete Pfanne. Meine Pfanne hat einen Durchmesser von 24 cm. Ihr könnt aber auch eine Pfanne mit einem Durchmesser von 28 cm nehmen. Auf den Pfannenboden kommt kein Öl, nichts. Wir legen den Teig einfach in die trockene Pfanne, Deckel drauf. So lassen wir das ungefähr 30 Minuten stehen, damit der Teig noch mal ein bisschen aufgehen kann. So sieht mein Teig nach 30 Minuten aus. Der Deckel kommt wieder drauf und ich mache die Herdplatte an. In der Regel wählt man die mittlere Stufe, das müsst ihr einmal ausprobieren. Je nach Herdplatte dauert das Backen von der ersten Seite etwa 30 bis 40 Minuten. Etwa eine halbe Stunde ist rum. Ja, seht ihr, die Oberfläche klebt noch ein bisschen. Deshalb kommt der Deckel wieder drauf und muss noch so ungefähr 5 bis 10 Minuten zu Ende backen. Ja, das fühlt sich schon besser an, das ist nicht mehr ganz so weich. Das Brot kann ich jetzt wenden.
von der zweiten Seite lasse ich das Brot etwa 10, maximal 15 Minuten anbraten. Ich würde sagen, das Brot ist fertig und ich hole das jetzt mal raus. Das kann man ganz einfach aus der Pfanne heben. So, schaut euch mein Leib mal an. Ist das nicht schön geworden? Schaut mal, wie dick das geworden ist, wie schön das aufgegangen ist. Von unten eine richtig leckere, knusprige Kruste. Genauso von oben und an den Seiten. Das liebe ich persönlich ja total, wenn das so schön weich ist. So, ich zeige euch das jetzt mal von innen. So, bitte schaut euch mal die Scheibe an. Wie hoch das Brot gekommen ist, wie weich das Brot ist. Könnt ihr das sehen? Und das ist vor allem so knusprig und innen butterweich. Und das Schöne ist, das Brot ist auch am nächsten Tag noch richtig frisch. Und das ohne Backofen, ganz einfach in der Pfanne. Falls ihr keinen Backofen zu Hause habt oder mit dem Camper unterwegs seid, das Brot könnt ihr auf jeder Herdplatte backen, auf alten Herdplatten, auf Induktion und natürlich auch auf einem Gasherd. Da braucht ihr allerdings einen Flammenverteiler und die Temperatur müsst ihr dann ganz runterdrehen. Schaut bitte in die Beschreibung, ich schreibe euch da nochmal alles ganz genau rein. Und jetzt wünsche ich euch viel Spaß beim Nachbacken. Probiert das aus. Ihr werdet sehen, wie einfach das ist.